Wirklich grundsätzlich ist es wirklich so, man hat genau die halbe Stunde und ich möchte echt gerne die einhalten. Und es wäre wirklich geil, wenn wir das irgendwie hinbrechen. Wir haben so geprobt, es geht und egal was ist, wir ziehen es einfach durch. Ein Kindheitstraum geht in Erfüllung. Das ist, ich glaube, für ganz, ganz viele Musiker ein ganz, ganz grosser Traum, endlich mal hier dürfen zu spielen. Und Also ja, wo genau? Jetzt, also im Hallenstadion. Im Fall. Im Hallenstadion. Wir sind Volksrocks! Im Hallenstadion! Wir sind hier im Hallenstadion, liebe Leute. Also jetzt, im Moment sind wir gerade Backstage, aber wir sind im Hallenstadion. Und das ist ein ganz spezieller Moment für uns, weil wir dürfen das erste Mal hier spielen und wir sind also recht gechillt noch im Moment, wie wir das hier sehen. Und ich habe extra noch etwas organisiert. Hey Giele, wisst ihr, wie bereite ich mich einmal vor für das Konzert? Nein, erzähl. So ein grosses Konzert. Ich gehe 5 Minuten, bevor es losgeht, gehe ich ganz tief in mich rein. Energiegeladen und stimmungsvoll. Bühne frei für Volksrocks! Seht, wie hier die Hand zittert. Sprachlos! Einfach schön und echt schön. Wunderschön gewesen. This post is ready, we be host ready, we post ready, we host ready. Watch out, it's all set of quotes around. You go home, listen, you got to host the crowd, you have a host the quote for child, it's on the ground now. We got to chill, it's like a super down, got to go with the cow. When y'all was the cow, which is so fight, wake out, shit out, so like what's out, so out, so back to reality, won't you grow strategy, host the ghost gravity, won't you both strategy. She goes gravity, hold she goes gravity, so she covered the horse like a single sound, we can so whoa, she's better, he can do, Ricky better, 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 boom, boom, raise one shot, you have to cash the flow, inside the sewer in summer, once in a lifetime, whoa, she's here we go, here we go, here we go.